Unsere Wanderung startet heute an einer zentralen Stelle. Es ist die auffällige Konstruktion der Blochauer Brücke, an der eine übersichtliche Informationstafel steht. Hier beginnt auch der bekannte Heinrich-Heine-Wanderweg, auf dem man durch das Ilsetal bis hinauf zum Brocken gelangen kann. Wir folgen diesem gut ausgeschilderten Weg, der teils links, teils rechts die Talchaussee kreuzend an der Ilse entlang führt. Wir wandern am alten Wasserwerk vorbei. Über kleine Brücken kann man immer wieder zwischen Wanderweg und Chaussee wechseln. An der Talstraße stehen noch die alten Wegweiser aus Granit. Denn auch in früheren Zeiten waren die Ilsefälle bei den Sommerfrischlern aus der Stadt ein beliebtes Ausflugsziel. Ich bin die Prinzessin Ilse und wohne im Ilsestein. Komm mit nach meinem Schlosse, wir wollen selig sein, dichtete einst Heinrich Heine, dem am Bremer Weg ein Gedenkstein errichtet worden ist. Ich gehe nun auf der Forststraße und filme die Ilsefälle von der anderen Seite des Flusses aus. Wir haben die Schneegrenze erreicht und das Licht taucht die Umgebung in ein silbriges Weiß. An der Bremer Hütte enden die Ilsefälle und wir biegen links in Richtung Plessenburg ab. Wir blicken noch einmal zurück und gehen dann auf dem Wanderweg weiter. Vor der nächsten Weggabelung und einem neuen Wegweiser kreuzt ein Bach mit rotbraunem Wasser unseren Weg. Auf der Forststraße kann man nun bequem wieder hinab ins Ilsetal wandern. Zwischen den kleinen Buchenbüschen führt ein alter Jagdweg steil talabwärts. Er ist nach dem Revierförster Pröll benannt. Auch das Rotwild scheint Prölls Stieg zu lieben und der Borkenkäfer sowieso. Der Stieg endet direkt an der Plessenburg-Chaussee, auf der wir dem Wanderer begegnen, der oben am Wegweiser der Ausschilderung des Nationalparks gefolgt ist. Nun sehen wir auch schon wieder die Ilse. Und auf der Talchaussee wandern wir auf der anderen Seite des Flusses zurück. Von der nächsten Brücke aus sehen wir den Ilsestein,
und am Straßenrand die Reste einer alten Eiche, die im Volksmund einst die Ilse-Eiche hieß.